Ich habe ja schon lange keinen Haul mehr gemacht, aber ich werde jetzt quasi einen Haul machen. Also ich will euch so ein paar Sachen zeigen, die ich in den letzten Wochen neu habe, weil sonst ist es so, dass ich Sachen neu habe und dann zeige ich sie aber erst in 1 oder 2 Monaten oder noch länger in einem 7 Days in 7 Looks Video und dann sind die Sachen schon ausverkauft und das ist dann immer nicht so eine coole Experience so als Zuschauer und ja, deswegen will ich sie euch jetzt zeigen, in der Hoffnung, dass es die dann noch gibt, wenn der Monatsvlog online geht. Also ich habe einmal eine COS-Bestellung mit einer Jeans und so 2 Hemden. Dann habe ich eine bei Marlene Bilger Bestellung gemacht, weil die Sale hatten. Und diese Hose hier, die habe ich eigentlich, wo ich in Kopenhagen war im Juni, im Schaufenster gesehen bei einem Laden. Und dann habe ich hier noch 2 Ketten. Einmal diese lange Quarzkette von Lissandiel. Die finde ich super, super cool. Das habe ich schon gesehen bei der Gründerin, als sie ein Foto gepostet hat, wo das noch nicht gelauncht wurde und dachte mir schon, mega coole Kette. Und ja, jetzt habe ich die bestellt und es ist eine coole Kette zum Stylen. Und dann habe ich noch eine zweite Kette von Aboab, New York. Das habe ich aber, also die habe ich im The Store, im Soho-Haus gekauft. Ich finde, die haben immer eine ganz coole Auswahl, finde ich. Also manchmal entdeckt man einfach so schöne Sachen, wie zum Beispiel diese Kette mit so einer Flasche als Anhänger. Und dann als letztes, bevor ich euch ein paar Sachen angezogen zeige, habe ich hier noch Ballerinas von The Row. Aber die gab es im My Theresa Sale. Also ich habe sie schon lange, bevor sie reduziert waren, mit denen geliebäugelt. Und jetzt, wo sie dann im Sale waren, dachte ich, okay, jetzt kann ich da nicht noch länger mit mir rumhadern, weil ich liebe einfach Ballerinas und die sind super schön. Also ich liebe das dunkle Schokoladenbraun, dass es so gerafft ist und dass der Spann hier relativ lang ist, aber nicht zu lang und mit der Schleife. Das ist jetzt einmal die Jeans von COS und die The Row Ballerinas, also die Ballerinas ist erstmal super schöne Form, finde ich. Und bequem. Und die Jeans liebe ich einfach. Ich liebe zum einen die Waschung bzw. das Blau und den Schnitt. Also es ist so eine Barrel-Leg Jeans, deswegen ist sie so ein bisschen breiter hier. Und unten am Saum wird sie so ein bisschen enger. Und die sieht so richtig schön wie so eine Mom-Jeans aus irgendwie, aber eine längere Mom-Jeans, als wie ich früher immer hatte. Also vor Jahren hatte ich immer Mom-Jeans, aber wenn ich jetzt auf die Fotos zurückgucke, wo ich Mom-Jeans getragen habe, denke ich mir so, oh nee, die Hose ist viel zu kurz. Also die waren immer irgendwie, ich glaube, so kurz mindestens. Also es ist auch süß, jetzt vor allem, wenn ich das so hochhalte. Aber das ist dann halt wirklich nur was für den Frühling und Sommer. Und diese hier finde ich dann universell einfach gut. Also die kann man auch gut mit Stiefeln anziehen, mit Absätzen oder eben flachen Schuhen. Und die hat so was Cooles, Vintage-mäßiges. Also ich fühle mich wie in so einer 80s-Hose irgendwie, in so einer 80s-Mom-Jeans. Super bequem. Ich liebe ja Hosen, die so ein bisschen breiter hier sind und die ist super. So, hier ist jetzt eine Hemd von COS, schon reingesteckt und hochgekrempelt, wie ich das tragen würde. Und das ist auf jeden Fall auch ein cooles Shirt. Ich mag halt diese dünnen Streifen. Und ja, das habe ich in der Größe 32. Das heißt, es ist nicht ganz so oversized wie so manche Hemden, die von Natur aus schon super oversized sind. Also die haben dann manchmal einfach so sehr viel Stoff hier drum herum. Und das ist jetzt die 32. Und es ist trotzdem, hat so ein bisschen Dropped Shoulders, sodass es nicht ganz so krass auf der Schulter liegt, weil dann sieht es immer sehr streng aus. Aber eben nicht so super, super oversized. Und ja, das rosane Hemd hat den gleichen Schnitt, weil es ist das gleiche Hemd in einer anderen Farbe. So, dann haben wir als nächstes dieses super, super süße Top bei Marlene Bilger. Das hat so einen Bubble-Saum. Also es ist so ein bisschen ballonmäßig. Oder heißt es Bubblesaum oder Ballonsaum? Weiß ich jetzt gerade nicht. Egal, das habe ich jedenfalls in Kopenhagen im Laden gesehen, am Kleiderbügel und dachte, oh, das ist super, super cute.
Aber da hatte ich irgendwie in dem Moment keine Lust, das mitzunehmen und wusste, ich wollte sowieso irgendwie online ganz in Ruhe gucken, weil die da meistens noch mal mehr Sachen im Sale haben und so weiter. Und dann habe ich das noch online bestellt. Aber ich muss echt mal gucken, ob es das noch gibt, weil als ich bestellt habe, waren schon ein paar Größen ausverkauft. Also mal gucken. Aber ich glaube, dass Arket momentan auch so Bubble-Ballon-Sachen macht. Also mal gucken, vielleicht finde ich da sonst Alternativen. Aber ja, das ist ein süßes Top für den Sommer, falls es mal wieder irgendwann richtig, richtig heiß wird und man so Spaghetti-Tops tragen möchte und die mal so ein bisschen was an anderer Form haben sollen. So, dann haben wir hier die Hose von bei Marlene Birger. So eine Jacquard-Hose, also die ist so gestickt und so Bündchen unten. Also ich glaube, bei Model war die auch irgendwie bestimmt so kurz, aber ich finde das auch cute so. Also ich weiß jetzt nicht, ob das sein Outfit wäre, also dass ich das so in der Kombination tragen würde. Das habe ich jetzt einfach so schnell angezogen, damit ich irgendwas anhabe. Aber ja, auch eine schöne Hose für den Sommer oder Spätsommer, frühen Herbst, wie auch immer. So schön weit und bequem. Also so ein bisschen Pyjama-mäßig, aber irgendwie auch fancy. Okay, dann als letztes die blaue Hose. Sie sagt, das ist so eine Parachute-Hose. Es ist auf jeden Fall so ein rutschigerer Stoff und hat halt diese breite Form mit so Bündchen und so weiter. Und ja, irgendwie fand ich das super cool, so als lässige Hose, aber mit einer interessanten Farbe. Also ihr wisst, ich trage gerne Schwarz-Weiß und Neutrals, aber manchmal dachte mich auch was Farbiges an und fand die Form einfach irgendwie so super, super lässig. Und hier habe ich die Kette von Aboab, auch cool. Ja, ich glaube, das sind alle Sachen, die ich euch so angezogen zeigen wollte. Bei der Hose fällt mir ein, ich gucke mal nach, falls sie halt keinen Online-Shop haben. Glaube ich aber, dass man denen auch einfach eine Mail schreiben kann. Das ist einfach so eine Boutique in Kopenhagen, die macht da alles noch ganz händisch. Eins hätte ich fast vergessen, und zwar eine Brille. Und das ist zwar eine neue Brille für mich, aber nicht wirklich neu in vielerlei Hinsicht, weil das ist die Brille, die ich für ziemlich wenig Geld bei Selfie gekauft habe, aber schon vor Monaten. Also entweder habe ich euch die gezeigt im Februar-Vlog oder im November-Vlog, eins von beiden. Also irgendwie so in den Zeitraum, dass ich die neu habe und die will ich demnächst zum Optiker bringen, bla bla bla, um da halt richtige Gläser reinzumachen. Ja, wann habe ich das endlich geschafft? 1000 Jahre später, jetzt im Juli, habe ich es endlich geschafft, die zum Optiker zu bringen. Aber die hat jetzt endlich die richtigen Gläser drin. Ist jetzt komisch, ich habe Kontaktlinsen an und dann die Sehstärke. Aber ja, jetzt kann ich die Brille endlich benutzen für die Tage, wo ich nur eine Brille tragen möchte. Und ja, also, ja, da seht ihr mal wieder, was für ein Prokrastinierer ich bin. Aber hat sich gelohnt, zumindest jetzt am Ende. Weil die ist immer noch toll.
werden jetzt die Lampe hier in der Küche austauschen. So sieht sie vorher aus. Also das ist eine Kupferlampe von N-Tradition. Die ist uns aber nicht hell genug und irgendwie mag ich nicht mehr, wie sie aussieht, ehrlich gesagt. So, und jetzt zeige ich euch die neue Lampe. Tada! Eine super, super schlichte, kugelige Lampe, einfach in weiß. Ich wollte, dass sie halt ausgeschaltet einfach super unauffällig ist und angeschaltet dann ein super helles Licht macht. Also wir haben jetzt auch die Glühbirne gewechselt, aber selbst mit der gleichen Glühbirne wie vorher ist das Licht so viel besser. Also es reflektiert jetzt einfach gegen die Wände und Decke, so dass man jetzt einfach viel besser alles sieht. Vorher hat man irgendwie so sich selbst einen Schatten geworfen beim Schneiden irgendwie und es war total nervig. Aber mit der Lampe haben wir jetzt endlich mal Licht und können hier richtig was sehen in der Küche. Ich habe es endlich mal geschafft, ein paar Sachen zur Änderungsschneiderei, also zu meiner Schneiderin zu bringen und bin eigentlich auch zufrieden. Ich zeige euch das mal. Also ich habe ziemlich viele Hosen zu ihr gebracht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Hosen und bin eigentlich auch immer zufrieden bei ihr und deswegen habe ich die jetzt auch nicht nochmal angezogen, als ich die abgeholt habe. Und wir hatten beide auch keine Zeit dafür eigentlich. Deswegen dachte ich, wird schon fein sein. Die Jeans auch super. Hier hat halt wirklich diesen Jeans-Saum, dass es nicht auffällt, dass man die gekürzt hat. Und die sind auch alle super geworden. Nur bei 2 Hosen bin ich so ein bisschen unsicher. Also einmal bei dieser Hose von Almada. Das war ja so eine Seidenkrepp-Hose. Da hat sie jetzt so einen Saum gemacht. Und ihr Gedanke war, dass sie so ein bisschen Spielraum noch haben wollte, falls ich die doch noch länger haben möchte, weil sie weiß, dass ich lange Hosen mag. Aber ja, ich finde, das sieht man halt jetzt, wenn man die anhat, dass es so unten so einen fetten Saum hat. Und dadurch wirkt die Hose einfach ganz anders. Ich zeige euch mal, wie das eigentlich aussieht hier auf der Webseite. Hier, es hatte eigentlich so einen ganz, ganz dünnen Rand. Und das wirkt einfach ganz anders. Und ja, das muss ich auf jeden Fall dann nochmal hinbringen. Und dann macht sie das auf. Zum Glück ist es so vernäht, dass es gar nicht keine sichtbaren Löcher hinterlässt. Dann muss man da nicht unnötig viel wieder kürzen. Also ja, bei der bin ich mir auf jeden Fall sicher, dass ich das nochmal ändern lasse. Aber hier bin ich ein bisschen unsicher, weil hier ist das Problem das gleiche, aber es ist weniger auffällig, weil die Hose schwarz ist und nicht so durchsichtig wie die andere. Aber wisst ihr, was ich meine? Die wirkt halt irgendwie anders vom Stil her. Also es ist so ein kleines Detail, aber ich finde, bei so einem Detail, das macht halt schon einen Unterschied in meinen Augen. Also so sollte die Naht eigentlich aussehen und so war die auch vorher, so ganz, ganz dünn. Und ich finde, das macht echt einen Unterschied. Dann wirkt die Hose einfach anders. Sie soll ja mehr wie so ein Pyjama aussehen. Und so sieht die ein bisschen mehr wie, weiß nicht, wie so eine normale, langweilige Hose aus. Ich weiß nicht. Aber das Ding ist, hier würde man die Löcher sehen, wenn man das nochmal aufmacht. Das heißt, wir würden auf jeden Fall das kürzen müssen um einen halben Zentimeter. Aber ich glaube, die Hose sitzt locker genug, dass ich die auch wieder ein bisschen runterziehen könnte. Aber ja, ich bin mir unsicher, ob es sich bei der lohnt. Was meint ihr denn? Ja, keine Ahnung. So viel zu meinen Gedanken zur Änderungsschneiderei. Aber ja, sonst bin ich immer zufrieden mit ihr, wo ich immer hingehe. Und ich habe auch super viele andere Hosen, die ich auch noch schneidern, kürzen lassen möchte. Aber ja, das war erstmal der Anfang. Ich wollte mal so ein paar Beauty-Favoriten mit euch teilen. Das habe ich ja auch schon lange nicht mehr gemacht. Und diese 3 Produkte fand ich irgendwie so gut, dass ich die mal einbinden wollte. Das sind auf jeden Fall auch alles Produkte, die ich selber gekauft habe. Also die 2 hier habe ich mich beeinflussen lassen von Emma Oro. Der folge ich ja schon seit langem auf Instagram zum Beispiel. Und sie hat immer Ratschläge. Also sie ist einfach eine super Skincare-Expertin. Und da hat sie mich angefixt bei diesen 2 Produkten und ich denke, dass dieses hier vor allem einen krassen Unterschied nochmal gemacht hat bei meinen Hautproblemen momentan. Also wie ihr wisst, ich hatte ja voll die Breakouts und habe da auch schon alles versucht und die LED-Maske konsequent zu benutzen hat schon einiges gebracht.
und die Kombination damit dann, glaube ich, aber irgendwie noch mehr. Also es ist halt wirklich auch eine Creme, die ja, für Pickel geeignet ist, also um Pickel zu beseitigen. Und ich denke, dass dadurch das noch schneller war, die loszuwerden, vor allem auch so, so wirklich die ein bisschen wehtun. Und ja, ich denke, dass das ein ziemlicher Lifesaver ist, wenn man da echt mal so einen Pickel hat, den man loswerden möchte. Also nicht für jeden Tag oder für wenn man eine gute Haut hat, aber für so, ne, bei Bedarf einfach. Und ich hatte auf jeden Fall jetzt einen sehr starken Bedarf. Und ich brauchte auch ein neues Retinolprodukt und da habe ich dann das hier bestellt, weil sie das auch gezeigt haben. Da dachte ich so, ach fuck it, dann bestelle ich einfach das. Und das finde ich auch sehr gut. Und dann als letztes ein preiswerteres Produkt jetzt im Vergleich zu Kate Somerville. Das hier gibt es bei Douglas. Ich glaube, das kostet 15 Euro, wenn ich mich nicht irre. Von Transparent Lab eine Ceramid Repair Creme. Auf jeden Fall auch sehr, sehr wichtig, gerade wenn man irgendwie ein bisschen aggressiver gerade ist mit der Hautpflege. Und ja, Ceramide ist sowieso immer gut zu haben in der Routine. Und ja, das sind meine Heroes gerade. Vor allem aber das hier. Ich zeige euch die Haut nochmal so auf, wenn ich super oily bin und Make-up drauf habe. Aber ich glaube, ihr könnt sehen, dass sie nicht mehr so bumpy ist. Also es ist schon fast komplett glatt und es ist jetzt keine erhabenen Pickel sind mehr vorhanden, sondern nur noch wirklich die Überbleibsel so mit dem Pickelmalen und vielleicht einen aktiven. Aber sonst ist alles ziemlich gut zurückgegangen oder verschwunden. Ja, also da bin ich auf jeden Fall auf dem Weg der Besserung. Ich hätte jetzt nicht gedacht, dass ich jemand bin, der am Ende eines Vlogs über Bücher redet. Aber hier sind wir. Ich habe nämlich endlich mal wieder was gelesen. Normalerweise lese ich nämlich so gut wie gar nichts. Oder wenn, dann lese ich lieber irgendwie alte Sachen nochmal, wie zum Beispiel Harry Potter oder so, wo ich einfach nochmal in die Welt eintauche, nochmal so Sachen in Erinnerung rufe. Und das finde ich irgendwie beruhigend, wenn man weiß, wie die Geschichte endet, als dass es was Neues ist. Bei Serien gucke ich auch gerne immer wieder Serien nochmal neu, wie zum Beispiel Vampire Diaries oder Sex and the City und so weiter. Ja, aber ich habe jetzt endlich mal wieder was Neues gelesen. Ich war nämlich bei Daisy zu Hause, sie hat ja super viele Bücher und liest super viel und meinte, okay Daisy, welche Bücher würdest du mir denn empfehlen, die jetzt nicht irgendwie zu wild geschrieben sind, die einfach easy zu lesen sind und spannend genug, so dass ich wirklich ja, das Buch zu Ende lese. Und da hat sie mir dieses Buch hier empfohlen von Julie Clark, The Flight. Es geht um 2 Frauen auf der Flucht, ganz knapp gesagt. Also wenn, dann liest ihr mal im Internet nach der kurzen Beschreibung. Aber ja, das fand ich auf jeden Fall sehr, sehr gut. Hat genau meinen Ansprüchen entsprochen. Es war sehr gut zu lesen, weil es war spannend und wirklich so ein Page-Turner. Ja, das war mein Buch im Juli. Und das nächste Buch habe ich auch schon in den Startlöchern, auch von Daisy empfohlen und bei ihr ausgeliehen, Dark Matter. Das ist jetzt ein Buch auf Deutsch mal und auch ziemlich dick. Also mal sehen, ob ich das jetzt im August schaffen werde. Aber ja, da meinte sie auf jeden Fall auch, dass das mir gefallen könnte. Ist so ein bisschen nerdiger, soll irgendwie über Zeitreisen handeln. Und ja, bin ich auch sehr gespannt, wie das so wird. Und ja, das war mein Buch im Juli. Und damit ist der Monat auch zu Ende. Ja, der Juli war ja sehr unsommerlich. Also es ist halt super, super, super viel geregnet. Man konnte nicht so viel draußen unternehmen, wie man das sonst im Sommer machen würde. Und ja, es ist jetzt zum Beispiel jetzt sehr sonnig, und es gab auch sonnige Tage, aber super inkonsistent und man konnte sich gar nicht drauf einstellen. Und meistens war es immer dann schön, wenn man irgendwie gerade zu tun hatte. Naja, wie auch immer, ich hoffe, der August wird wieder schön und sommerlich. Ich hoffe jedenfalls, euch hat das Video gefallen und ja, dann sehen wir uns im nächsten Monat wieder. Tschüss!